Die Gaming-Branche wächst und könnte 2025 vielleicht sogar größer als die Sport-, Film- und Musikbranche zusammen sein. Parallel entwickeln aber immer mehr Spieleentwickler aus der traditionellen Welt neue Blockchain-basierte sogenannte Web3-Games mit Kryptowährungen. Was bedeutet das konkret? Also für die Gamer, aber auch für die Spieleentwickler? Und was fehlt dem Web3-Gaming-Sektor gerade, um erfolgreich und massentauglich zu werden? Um uns diese Fragen zu beantworten, habe ich mir zu Gast einen Experten aus der Web3-Gaming-Branche eingeladen. Frank ist seit über 25 Jahren als Marketingberater in der Spieleindustrie tätig. 2021 gründete er das Web3-Studio Gavuni Meta Labs, das sich auf Blockchain-Gaming, Gamify und NFT-Kunst spezialisiert. Es wird super spannend, von daher dranbleiben, noch schnell liken, abonnieren nicht vergessen und ich freue mich auf dich. Bis gleich. So, hallo ihr Lieben. Ich habe mir den Frank heute eingeladen, Experte im Web3 Gaming. Hallo Frank, erstmal schön, dass du da bist, dir die Zeit genommen hast für uns. Hallo Steffi, ja, freut mich hier zu sein heute. Ja, wir haben uns gerade schon so ein bisschen im Vorfeld unterhalten. Mich hat es natürlich super interessiert, wie kommt jemand, der 25 Jahre lang aus der klassischen Spieleindustrie kommt, Marketingberater war für alle möglichen Unternehmen, wie kommt der Wandel von Web 2 in Web 3, wenn doch eigentlich normal alles so erfolgreich ist in der normalen Gaming-Branche? Vielleicht noch mal so ein paar Worte zu dir persönlich, was du so mitgenommen Ja, hast. gerne. Ja, wie du schon gerade gesagt hast, ich bin jetzt seit über 25 Jahren in dieser Games-Branche unterwegs. Ich habe da neulich mal nachgedacht, als ich angefangen habe, haben wir wirklich noch die Spiele auf Floppy-Disks verkauft. Das kennt der eine oder andere überhaupt nicht mehr, diese wabbeligen Ich dein glaube ich Computer. auch gar nicht. Ja, ja, das war so ganz am Anfang. Danach kam erst das CD-ROM-Laufwerk, ja. Ah ja, Danach das kam kenne der ich. Blu-ray-Player. So, und heutzutage ist halt alles digitaler Download. Also diese ganze, Spanne habe ich eigentlich abgedeckt als Marketingleiter bei Infogramm zuerst und dann als Marketingleiter bei Atari, bevor ich mich dann selbstständig gemacht habe. Ähm, Da hat man natürlich eine ganze Menge Erfahrung. Aber jetzt, sagen wir mal, den Bogen Richtung Web3 zu spannen. Das war wirklich 2021, Mhm. habe ich einen Anruf bekommen von einem Freund aus Philippinen. Der sagte: „Hier, Frank, das musst du dir mal angucken. Hier gibt es ein Spiel, Axie Infinity. Das ist ein Exia. Web3-Spiel und, das ist hier im Moment so ein bisschen so der Gamechanger, weil ganze Familien aufhören, ihrem normalen Beruf nachzugehen. Äh, Familien kaufen sich Laptops, setzen sich den ganzen Tag an 'n Küchentisch, äh, leveln Monster hoch und verkaufen die teuer und, verdienen damit mehr Geld im Endeffekt als mit einem normalen bezahlten Job. Da habe ich gesagt: „Okay, so was habe ich aber noch nie gehört.“ Dann habe ich mir das wirklich mal alles angeguckt und auch viel Videodokumentation, dank YouTube halt, mir angeschaut und dann auch verstanden. Ja, und dann war mir klar, hier entsteht was, was für die Gaming-Industrie super interessant ist. Jeder, der, ich sage mal, so ein bisschen Heavy Gamer ist, dazu gehöre ich auch. Ich habe Tausende von Spielen also gespielt, viel Zeit auch selbst in 'n Spiel investiert. Ähm, und gerade solche Leute wie diese Heavy Gamer, wir kennen das. Also, wir investieren viel Zeit und Geld in ein Spiel, aber Mhm. jetzt sag mal, irgendwann mal nach 200, 300, 400 Stunden sagst du irgendwann: „Okay, jetzt ist es auch genug“ oder das Spiel ist ja zu Ende oder Ja. was weiß ich. Und, du gehst dann da zum nächsten Spiel, hast aber im Grunde genommen dir einen Charakter aufgebaut, der ist Level 100 oder irgendwas und ganz toll. Also, für Wie jemanden, viel hast der du investiert? Also, zum Beispiel 'n Beispielspiel. Wie viel hast 'n du so für 'n Charakter ich zum habe gar Beispiel? nicht so viel Geld, aber viel mehr Zeit investiert, ja. Zeit. Ähm, Ich sage mal, 200, 300, 400 Stunden Spielzeit stecken dann in so 'nem Charakter drin. Ähm, Das muss man halt erst mal schaffen als normaler Mensch, sage ich jetzt mal, Ja. ja. Und, allein die Tatsache, ja, und das bietet mir jetzt ja, also die Blockchain, ich kann Charaktere als NFT kreieren, ja, und Mhm. dann quasi gehört der Charakter wirklich mir und ich kann ihn nehmen und auf einen externen Marktplatz stellen,
der nicht von dem Spieleentwickler oder Publisher halt, kontrolliert wird, wirklich sozusagen wie so eine Art eBay für NFTs. Da gibt's ja OpenSea und solche Marktplätze halt einfach und den da verkaufen und zwar so, wie ich das will, zu dem Preis. Und wenn Mhm. ich dann 1.000.000 dahinter, ähm, stelle als Preis und irgendjemand kauft, dann habe ich halt Glück gehabt. Ja. Ja, aber ich kann im Grunde genommen machen, was ich will. Ich habe die Freiheit, mit meinem Charakter, außerhalb des Spiels zu agieren, wie ich möchte. Das fand ich toll als Spieler, ganz, ganz toll. Das ist eigentlich schon Und so meine Frage gewesen. Also, ja, gehen wir wirklich mal davon aus, du bist 'n Heavy Gamer, 'n klassischer Gamer, zockst irgendwas, hast Fortnite oder was weiß ich, irgendwie schon mal ja, alles durch. ja. Warum ist jetzt Web3, dieses sogenannte Web3 Gaming mit Blockchain und Krypto und NFT, was daran ist so bahnbrechend, dass du gesagt hast: „Hey, das lohnt sich umzusteigen?“ Ja, weil im Endeffekt mit Spielen Geld zu verdienen, ja, ist noch mal die ultimative Langzeitmotivation. Das das ist halt das Ding, ja. Also, wenn ich jetzt, ähm im Spielen geht alles, sage ich mal, grad bei Sportspielen oder so Richtung E-Sports. E-Sports Mhm. funktioniert auch über Tournaments. Die werden zwar auf Veranstaltungen ausgetragen, aber da gibt's auch Preisgelder. Würde es diese Preisgelder nicht geben, wären gar nicht so viele Leute an E-Sports also interessiert, ja. Ähm, Mhm. da E-Sports-Tournaments, da hat sich eine riesen Community und Spielergemeinschaft aufgebaut, aber sie funktioniert halt über Tournament-Preisgelder, ja. Und, das kann ich halt in Web3-Spielen über den Ingame-Token abbilden. Und das ist halt genial, ja. Also, ähm unser erstes Spiel jetzt hier, K4 Rally, äh, das hat 'n eigenen Token, das hat 'ne eigene Tournament-Struktur, ist 'n Rennspiel. Und wie im normalen Leben auch, du fährst Tournaments und am Ende gibt's 'n Preisgeld, ja. Und, das Aber spornt die Leute habe ich dann das nicht wirklich an. auch? Habe ich Bitte? das nicht auch in 'nem normalen, also, habe ich jetzt nicht im normalen Online-Game auch? Also, deswegen funktioniert das ja so gut. Ich habe ja super Wettkampfstruktur und Strategien Ja, und ja, die Anreize. Wettkampfstrukturen schon, aber dass du wirklich sage mal, in 'nem normalen Spiel gewinnst du vielleicht, äh, sage ich mal jetzt 1.000 Goldmünzen, ja? Mhm. Die bleiben aber halt im Spiel, ja? Damit kann ich dann zwar vielleicht mir andere Items kaufen, aber die kann ich nicht rausnehmen und sagen: „So, jetzt will ich meine 1.000 Goldmünzen aber umwandeln in irgendwas anderes.“ Also, in unserem Fall, du nimmst den K4 Rally Token, du fährst am schnellsten, gewinnst 1.000 Rally Token, dann kannst du sagen: „Okay, die wandle ich mir jetzt mal um in, ähm“ Irgend 'ne andere 'ne Kryptowährung, andere Bitcoin, Kryptowährung, ja, Ethereum. was immer du möchtest. Gehst auf 'ne Exchange und wandelst sie um. Und das sind natürlich maximale Freiheiten, ja, ähm, die ich da also als Spieler habe. Also, dieses Thema Blockchain bildet sozusagen so 'n extra Layer noch mal oben drüber. Da drunter muss erst mal 'n tolles Spiel liegen, ja? Also, Mhm. da sind jetzt halt auch wir haben uns grade darüber unterhalten, dass hier auch 'ne Marktbereinigung stattfindet. Diese ganzen, sage ich mal, wo schnell programmierten Spiele im Blockchain brauchst, die fliegen grad mal alle raus, interessiert überhaupt niemanden mehr. Drunter muss klassisch 'n tolles Web2-Spiel liegen, ja? Das Mhm. einfach Spaß macht zu spielen. So, und da oben drauf setzt du dann noch diesen extra Layer, ähm, Web3, also Blockchain, aber nur als Option. Das ist halt die, ich sage mal, diese Gewinnerstrategie. Du hast ja auch viele Leute, die noch Neulinge sind, ja? Mhm. Wenn du die gleich abschreckst, haben wir am Anfang gemacht. Also, diese Lernkurve, haben wir wirklich mit K4 Rally, war am Anfang nur 'n Browserspiel, brauchtest du gleich Wallet und so und alles, also voll Blockchain, Onboarding. Super Sind kompliziert für 'n haben viele Einsteiger, gesagt: oder? „Ne, das kann ich nicht. Will ich auch gar Mhm. nicht“, ja. Dann haben wir das irgendwann mal reduziert und haben gesagt: „Okay, du kannst erst mal so spielen, ja? Spiel doch einfach erst mal so.“ Okay, gut. Ähm, Dann zeigst du den Leuten aber so langsam, aber sicher, was eigentlich durch das Blockchain Gaming noch so dazukommt. Vor allen Dingen, wenn sie dann mal 'n Tournament fahren und gewinnen was,
Dann sagst du: „So, wo soll ich dir denn deine Gewinne auszahlen?“ Sagen die: Ich habe aber kein Wallet.“ Dann sage ich: „Okay, dann kann ich dir leider auch keinen Gewinn auszahlen.“ Mhm. In dem Moment machen sich die Leute 'n Wallet. Ja, Dann auf einmal ist es doch okay, sich mal schnell 'n Wallet zu machen, ja. ja. Ähm, und so, sind wir eigentlich ganz erfolgreich geworden jetzt. Hast du festgestellt, vielleicht, ist es ein Fehler aus der Vergangenheit, Herausforderungen? Du hast gesagt, der Markt hat sich bereinigt. Du hast gerade auch Ja, schon von Axie Infinity gesprochen. Es war ja auch so ein Play-to-Earn-Spiel. Was hat jetzt die Branche gelernt? Also, vielleicht noch mal so diese Problem die Struktur, warum eigentlich Web3-Gaming man sagt: „Okay, es ist Potenzial“, aber mhm. irgendwie kriegst du noch nicht so diese Massentauglichkeit. Also, ich möchte mit dir auch so ein bisschen, auf Ja, dieses Thema hinaus. genau. Also, das sind verschiedene Faktoren. Also, ich sage es mal so, wie gesagt, die ersten Blockchain-Spiele waren reine Blockchain-Spiele und, haben auch so ganz gut funktioniert, aber dadurch viele halt rausgekommen sind, verteilen sich die Blockchain-Spiele auf einige Spiele. Und jetzt ist es natürlich wichtig, dass du auch klassisch Web2-Gamer ansprichst, ja? Bei einem Spiel ist es immer wichtig, du musst eine sogenannte kritische Masse an Gamern also erreichen, relativ schnell nach dem Start, ja? Hast du die nicht, geht dein Spiel langsam aber sicher in der Wahrnehmung halt auch der Leute runter, weil die kommen rein und sagen: „Hier ist ja nichts los“, ja? Stell Mhm. dir 'n stell dir halt 'n Multiplayer-Shooter vor, du kommst auf eine Map. Hallo, ja, die Steffi ist da, noch irgendjemand anders? Nein, okay, irgendwie 'n bisschen langweilig. Ja, und das siehst du halt das siehst du dann halt überall. Rennen, in denen nur 2, 3 Leute mitfahren. So was darf halt einfach nicht passieren, ja? Das heißt, Mhm. du musst relativ schnell 'ne gewisse kritische Masse, also an Gamern aufbauen. In der Regel kann man da so sagen, zwischen 20 und 30.000, ja? Das 20 bis genügt zwischen 30.000 20 und Nutzer auf einen 30.000 Schlag? aktive Gamer, ja. Ja, Mhm. um halt einfach, ähm, dein Spiel attraktiv zu machen, um es am Leben zu halten, ja? Weil das ist 'ne lebendige Community. Da kommen immer neue Leute rein, andere springen ab. Also, so unter 20.000 sollte das nie aktive Gamer nie fallen. Weil du musst dir ja vorstellen, die spielen ja auch nicht alle gleichzeitig. Der eine spielt mal Mhm. sonntags, der andere kommt mal Samstag rein, ja? Also, bei 20.000 hast du dann immer so 300, vielleicht 400, die gleichzeitig spielen. Man sagt dazu Concurrent Users. Ähm, und und das ist das, was du ja als Gamer wahrnimmst, ja? Dich Ja. interessiert ja gar nicht, wie viele Leute da spielen. Dich interessieren, wie viele Leute sind dann im Moment online und spielen mit mir zusammen. Das ist das Interessante. Und, da musst du dann eigentlich zwischen 20 und 30.000, ähm, aktive User schon im Monat haben, um das halt dann auf Tagesbasis halt also sicherzustellen. Jetzt kommen wir aber noch mal darauf zurück, weil du hast gesagt, was hat sich geändert? Ja. Wie gesagt, am Anfang waren das reine Web3-Spiele. Jetzt hat man halt gelernt, dass man Web2 nicht ausschließen sollte, ja? Web2 heißt, du musst den Leuten die einfachste Möglichkeit geben, dein Spiel zu spielen. Das heißt, kostenlos am Anfang. Das heißt, ganz easy Onboarding, ohne Wallet, ohne alles. Komm erst mal rein, so machen wir das. Hier hast du 'n Testauto und jetzt drückst du auf Rennen starten und schon geht die Fahrt los. Dass du einfach sofort That's it. du fährst einfach, ja, und sagst: Ja. „Ach, das macht ja Spaß hier. Es Das muss ist ja ja auch cool.“ Spaß machen, so ist es. Also, ich habe So, ja, keine Lust, irgendwas total Verpixeltes zu spielen, wenn ich weiß: „Okay, ich habe hier die genau. Alternative im klassischen Online-Gaming.“ Und jetzt kannst du sagen, die meisten brechen 'n Spiel innerhalb der ersten 3 Minuten ab, wenn's ihnen nicht gefällt, ja? Und die siehst du auch nie wieder. Ich Ja, mache das übrigens genauso. Ich teste ja auch viele Spiele an und sage ich sofort nach 1, 2 Minuten: „Ne, also das ist hier nicht so mein Ding. Da gefällt mir die Grafik nicht, das Setting nicht, das Handling nicht, irgendwas gefällt mir nicht.“ Dann bin ich da schon wieder weg. Da komme ich nie ja, wieder, ja. Also, ja, diese ersten 3 Minuten in deinem Spiel, die müssen einfach sein und dich ganz schnell zum Thema Gaming bringen, ja? Es gibt Spiele, da erscheinen dann 1.000
Textfenster und hier und klicken und jetzt machen Sie erst mal Ihren Avatar und bauen Sie die Leute, ich will doch einfach nur mal kurz Ich will spielen. spielen. Ich will spielen. Also, Genau. ja. Ja, das muss man halt einfach verstehen, dass gute Spiele halt so funktionieren. Schnelles Onboarding, ja? Schnell Interesse wecken, so nach dem Motto: Mhm. „Wow, okay." Es gibt grade bei Rennspielen, es gibt Rennspielen, das sind sogenannte Racing-Simulationen, mit denen kommst du die sind sehr auf Realismus getrimmt, dafür aber auch schwer zu steuern, ja. Ich bin zum Mhm. Beispiel da auch jemand, wenn ich dann da merke ich: „Okay, also das dauert mir alles viel zu lange hier, bis ich das Ja, mal irgendwann begreife." Dann gibt's andere kein Rennspiele, Bock mehr. dann Gehe nimmst du ich wieder den raus, ne? Controller in die Hand und denkst: „Hoppla, das geht ja total easy und macht Spaß", ja. Mhm. Ähm, genau. Also, Web 2 nicht ausgrenzen. Wir machen weiterhin tolle Web 2 Spiele und bauen Blockchain als extra Layer oben drauf. Das ist wirklich die Gewinnformel bei der ganzen Geschichte, ja. Weil du brauchst ja auch aus dem großen Pool der Web 2 Spieler brauchst du immer neue Leute, die du in aktive Gamer ähm, nachziehst. Und gerade wir halt, da wir Mhm. Motorsportspiele machen, unsere Community kommt aus dem echten Motorsportbereich, ja. Mhm. Ähm, das sind keine Web 3 Leute. Ja. Nichtsdestotrotz brauchst du aber auch die Web 3 Community, weil du ja ein Blockchain-Ökosystem am Leben halten musst. Deshalb darf man die auch nicht vernachlässigen. Aber Genau. Also, ich habe gerade dran gedacht, Frank. Ich habe in meiner ja, Community mal eine Umfrage gemacht, ist schon ein bisschen länger her. Ich habe gefragt: „Wer von euch hat mal, Web3-Gaming betrieben?" Das waren, glaube ich, irgendwie nur 10% oder so. Und dann mhm, waren häufig die Kommentare: „Ich habe angefangen, aber ich war sofort enttäuscht, weil, irgendwie hat es mir dann doch nicht so das gebracht, was mir so versprochen worden ist." mhm, Und, vielleicht ist auch noch mal so dieses Thema, dass man ja sagt, okay, mit NFT und Wertgewinn und du hast dann kannst ja, dann handeln und du kannst wirklich ja, Geld verdienen und es macht richtig Spaß und dann kommt es so nicht. Also, was ist da so was kann man da so dagegen tun, um das im Grunde am Leben zu halten? Und da auch jetzt sind wir wieder bei dem Thema, wie kann ich das erfolgreich machen? ja. Das ist ganz also, seit 2022, als Axie Infinity draußen war, hieß das Motto Blockchain Gaming ist Play to Earn, spielen, um zu Mhm. gewinnen, ja? Oder anders auch so 'n Spiel, um zu verdienen, so. Das wird aber sehr schnell auch langweilig. Deshalb hat sich das Motto eigentlich gedreht und es heißt nicht mehr Play to Earn, sondern Play and Earn, ja? Das heißt, erst mal steht mal das Spiel wieder im Mittelpunkt und der Spielspaß und als Zweites kommt das Thema, Verdienen mit dazu, ja? Ähm, weil dann ha wenn das gewährleistet ist, dann machst du letzten Endes Spieler oder hast du spielerisches Verdienen und dann macht's wieder Spaß, ja? Ja. Ich hatte auch ganz viele, ähm, Play-to-Earn-Games vor 2 Jahren ausgetestet, wo ich gesagt habe: „Boah, das ist jetzt aber hier das macht null Spaß." Und, ja, ich mache es halt nur noch, um halt hier irgendwie 'n paar Token zu gewinnen. Aber dann habe ich schon immer da gibt's ja auch entsprechende Foren oder was weiß ich, wo man schon sieht, welche neuen Spiele kommen denn da jetzt. Habe ich schon immer rübergeschrieben und gesagt: „Wann kommt denn endlich mal eins, das mir Spaß macht und wo ich auch noch Ja. was verdienen kann?" Was kommt denn jetzt so? Also, vielleicht du bist ja Ja. von der Spieleentwicklerseite her. Mhm. Für mich die Ja, Frage, was hat denn eigentlich der Spieleentwickler davon, wenn er sich auch schon so ein unbekanntes Terrain begibt? Also, das ist so das eine, was ich mich ja. frage und das andere ist, immer mehr wollen einsteigen. Was ist denn da so 'n Busch? Kannst vielleicht mal so 'n bisschen was erzählen, was da so im Hintergrund passiert? Na ja, gut, du hast zum einen die großen Spiele-Publisher, die jeder kennt. Electronic Arts, Activision Blizzard, Ubisoft und wie sie halt alle heißen, Sony, Microsoft mit ihrer PlayStation und Xbox und so weiter und so fort. Ich Wo denke sind mal die? auch Wo ich sind denke mal die? ja, das wollte ich grad sagen, weil hier muss man immer sehen, das sind riesige Aktiengesellschaften, ja? 'Ne Aktiengesellschaft ist immer gewinnorientiert. Das heißt, der Vorstand, dessen Aufgabe ist es, den Gewinn zu maximieren und letzten Endes den Aktienkurs, oben zu halten oder
oder zu steigern. Ähm, Blockchain wird ja oftmals gleichgesetzt, ich sage mal, mit Krypto, ja, obwohl das ja so gar nicht stimmt. Aber für viele ist Blockchain Krypto und viele Publisher haben wirklich Angst, wenn sie, also große Aktiengesellschaften, wenn du als Vorstand sagst, wir machen jetzt hier Blockchain Gaming, ja, dann kann es dir passieren, dass das negativ vom Markt aufgefasst wird, dass man sagt, okay, das wird jetzt so eine Kryptobude und dir dann der Aktienkurs abschmiert. Ja, also das ist, das ist so ein bisschen das Ding, wo man sagt, die Großen sind da ein bisschen vorsichtig und auch also zu Recht, ja, weil der Aktienkurs ist halt im Fokus. Positiv muss ich da rausnehmen, die Firma Ubisoft, die wirklich ganz aktiv im Bereich Blockchain, Gaming, ich sage mal, experimentiert und auch also entwickelt und sich da eigentlich auch schon positioniert, so nach dem Motto, das ist für uns interessant, ja, das Mhm. verfolgen wir weiter und ohne aber jetzt sagen, sage ich mir jetzt erstmal, also ihr klassisches Gaming aufzugeben, sondern die bauen das aber, so wie wir das auch machen, so als extra Layer halt oben drüber. Ja. Das ist im Moment noch die Zukunft. Aber ich sage mal, die großen Publisher werden sich in der Zukunft halt diesem Thema halt nicht also entziehen können. Ja, weil es einfach für Spieler so einen unheimlichen Mehrwert bietet, dass ich digitale Güter im Spiel wirklich besitze und außerhalb des Spiels auf Marktplätzen handeln kann. Das ist einfach, das ist ein Trend für die Zukunft, dem kann man sich nicht also entziehen. Wir als kleine Firma haben es da viel einfacher. Wir können viel schneller Entscheidungen treffen. Ähm, ja, wir sind einfach kleine Spieleentwickler sind im Moment für diese Blockchain-Szene halt, Blockchain-Gaming-Szene halt super wichtig. Mhm. Ja. Mit welchen Blockchains, vielleicht auch das, vielleicht jetzt immer in der Web3, die für Gaming-Branche, auf welche Netzwerke setzt ihr? Also es ist jetzt immer auch aus Anlegersicht interessant zu schauen, ja, Polygon ist ja sehr interessant zum Beispiel. Was gibt es denn da so noch, wo du sagst, das sind Netzwerke, wo die Spieleentwickler zunehmend mehr draufsetzen? Ja, also das ist zum Beispiel eine ganz spannende Frage und wir waren ja vor 2 oder 3 Wochen auf dieser Web3-Konferenz hier in Dortmund halt auch gewesen. Mhm. Und genau diese Frage habe ich mit ganz vielen Leuten diskutiert und du kriegst keine keine klare Antwort, ja? Und Mhm. das zeigt mir halt, wie komplex aber auch dieses Thema Blockchain Gaming ist, nämlich bei der Wahl der Blockchains, die du unterstützt. Du hast gesagt Polygon, da kann man sagen, das ist so eine Allrounder-Chain. Ethereum oder was weiß ich, wo jeder gesagt hat, da müssen wir NFTs draus machen. Da habe ich gesagt, ja gut, Mhm. aber als Gamer, der dauernd hier NFTs mintet, wirst du auf dieser Chain arm. Das wird Wegen teuer, ja. Genau, das wird halt teuer durch die Gas-Fee, ja. Dann gibt es halt Polygon, das ist halt so eine Allrounder, aber jetzt keine unbedingte Gaming-Chain. Jetzt, was halt sehr angesagt ist die Firma Immutable mit ihrer Immutable X. Bringt jetzt auch gerade eine neue Chain aus, die heißt ZKEVM. Ist jetzt nicht der klassische Marketingname, Mhm. den ich einer Chain geben würde, aber sie heißt so. Ähm, und dann, was bei Genern sehr beliebt ist zum Beispiel Solana. Solana, ja. Ja, also Solana. Dann bildet sich, ich weiß nicht, ob du das letzte Mal warst du letztes Jahr auf der Gamescom Mhm. gewesen? Nee. Mhm. Da hat Saga sein Debüt gegeben. Ja, Kennst du Saga? ist das das Handy? Die haben dann ein ganzes Schiff gemietet auf dem Rhein und da sind wir da hin und her gefahren und da haben die da eine riesen Show veranstaltet. War toll gemacht, wo ich mir dann so gedacht habe, okay, mal gucken, ob es sie in einem Jahr noch gibt. Aber siehe da, ähm, die haben das also echt ganz gut durchgezogen. Die waren jetzt auch bei Binance auf dem Launchpad gewesen mit ihrem Token und es lief Ach, auch sehr. sorry, das ist jetzt ein eigenes Projekt. Ich habe gerade an das Handy gedacht. Sorry, das ist Nee, nee, nee. ein eigenes Netzwerk. Saga, genau.
Ja, Ja, ja. ja. Die haben eine eigene Chain und entwickeln halt 'n eigenes Ökosystem, genau wie Immutable auch für, für die Spielebranche. Ja, also wir gucken uns das genau an und, unterstützen das gern. Was von Spielen auch gern genutzt wird, ist OKX. Ähm, ja, also Solana ist im Moment das, was ich von den meisten Gamern höre. Ja. So Ähm, Engine war ja auch mal sehr lange, auch interessant als, ja, als spieleaffine ja, Blockchain. Habe ich jetzt auch weniger in letzter Zeit gehört. hat Also man weniger sind wir vielleicht bei verfolgt, ja. diesem Thema, dass so ein bisschen so die Marktanteile sich, es konsolidiert sich alles gerade so ein Richtig, bisschen. Es zentriert sich auf wenige Web3 Blockchain-Netzwerke, Ökosysteme, richtig. allen voran Ja. eben so Polygon, Polygon Mutable und eben so Saga diese könnte auch neueren. interessant werden. Ja, Solana, ja. ähm, das sind sie im Moment, auf die man also guckt. Es gibt noch andere interessante, die wir gerade checken. Da gibt's eine, die heißt Sui. Ähm, Mhm. dann das kennt ihr vielleicht auch. Also, ich kannte es noch nicht, habe ich in Dortmund jetzt hier gerade gelernt, nämlich, die Tron-Chain. Ja, die ist Das ist auch die gerade am Telegram-Chain, Kommen. Ja, ja. genau. Spannend, da habe ich auch schon Entwickler kennengelernt, die jetzt für Telegram, also auf Mhm. Telegram-Spiele auf Basis der On-Chain, also entwickeln. Und das gucken wir uns gerade auch mal ein bisschen interessant an, weil da klar, ich meine, Telegram ist riesig, ja, Mhm. und ist immer noch der Messenger für unsere Branche letztlich. Also, bin in Dortmund da rumgelaufen mit meiner klassischen Visitenkarte, die wollte keiner haben. Hast du einen Telegram-QR-Code? Alles klar, habe ich jetzt mittlerweile auch. Aber so läuft's halt in der Blockchain-Industrie ab, ja. Ja. Das heißt, Und guck mal, vielleicht noch mal so diesen Gedanken um diesen Gedanken aufzugreifen. Es gibt, von den Spieleentwicklern auf jeden Fall Bedarf, und Interesse daran, in Web3 einzusteigen. ja, Dauert alles noch so ein bisschen. Für den nächsten Bullrun, also die meisten spekulieren ja so ein bisschen, dass ja, Gaming auch so das der nächste einer der nächsten Narrative werden könnte. Deswegen spekuliert man ja auch, dass genau solche Projekte wie Immutable X und Co. davon profitieren. ja, Glaubst du daran, vielleicht mal so eine Abschlussfrage, worauf konzentriert sich jetzt die Branche in den nächsten Jahren? Was sollte man als Kryptonutzer, sowohl als Spieler als auch vielleicht als Anleger im Blick ja. haben? Und wie siehst du so die Branche mit dem Bullrun kollidieren, vielleicht so als letzte Frage für dich? Also, ich spreche jetzt mal für unsere Games-Branche. Ähm, Es gibt, und das freut mich jetzt wirklich, mittlerweile, ähm, einige wirklich große Spieleprojekte, ja, die voll halt auf Web3, wie ich gesagt habe, wir machen Web2, aber als Layer oben drüber kommt halt Web3 und dadurch kommt der eigentliche das ist ja die Langzeitmotivation, ja, Mhm. ähm, kommt kommt da mit rein. Ähm, wir als Studio, wir entwickeln jetzt unsere Spiele auf der Unreal Engine. Ja, das ist halt eine grafisch sehr, sehr hochwertige Engine, mit der du wirklich tolle Spiele machen kannst, kostet aber auch mehr in der Entwicklung, da halt wesentlich höherer Grafikaufwand. Das heißt, wir machen Rennspiele. Unser Spiel heißt hier Car Rally. Dann gibt's aber auch, tolle Projekte, ein anderes Frankfurter Studio hier, die Jungs von Godzilla, die machen auch auf Basis der Unreal Engine 'n tollen Shooter. Ähm, Lussa macht 'n tollen Shooter, den haben wir auch in Dortmund gesehen. Das sind wirklich echte, ich sage mal, Triple-A-Produktionen auch, die auch 'n entsprechend hohes, Budget haben. Welches zum Und Beispiel? Also wie viel so ungefähr? So na ja, Schätzung. also ich sage mal, für 'n Triple-A-Spiel beginnt zwischen 10 und 20 Millionen Dollar, Boah, das muss man dann auf jeden Fall die irgendwie erst mal wieder auch organisiert reinspielen, werden ja. müssen, Und ja. organisieren, ja. Und da ist nach oben noch wirklich Luft, ja. Also, wenn du zum Beispiel dir echte Großproduktionen anguckst aus dem Web 2, die meisten über 100 Millionen US-Dollar mittlerweile. Mhm. Wow.
Das ist 'ne stolze Ist Summe. letztlich da ist aber letztlich also, guck mal, die ganzen Konsolen, also, neben mir hier steht 'ne PlayStation 5, ja? Die ermöglicht 4K-Gaming. Heißt für dich als Entwickler, alle grafischen Assets, die du machst, wenn du das unterstützen willst, ja, und die großen Spiele unterstützen das, müssen mindestens mal in 4K, erstellt werden, ja? Mhm. Werden dann zwar runterskaliert und so, aber zumindest müssen sie in 4K also erstellt werden. Das war früher noch nicht so. Da konntest du bei 4K siehst du alles, ja? Das ist wie genau. Also, beim normalen Fernsehen früher konntest du ungeschminkt reingehen, es war ja sowieso alles so leicht verschwommen. Jetzt ist HD-Fernsehen, ist alles schon Das klar. war's. Denkst du: „Okay, also bevor ich jetzt vor die Kamera trete, da muss ich mich mal 'n bisschen“ Und so ist Ja. es beim Gaming auch, ja. 4K ist noch mal da siehst du dann schon, wenn du also, es ist alles grafisch aufwendiger, ja. Mhm. Und, das hat halt seinen Preis. Zeigt aber, dass sich diese Branche jetzt weiter also entwickelt, ja? Und diese Spiele wir sind ja jetzt auch wir haben auf der Unity Engine angefangen als Browserspiel, ähm, und haben das jetzt letztes Jahr auf, die Unreal Engine portiert und gehen jetzt mit K4 Rally neue Version, Unreal-Version komplett neu raus. Da also, unsere Leute staunen nur noch, ja. Also, Mhm. wir fahren jetzt fotorealistisch, ja. Mhm. Also, die Rennstrecken sehen jetzt echt cool aus. Aber so 'ne Rennstrecke dauert viermal länger in der Entwicklung, ja. Mhm. Ich glaube, das ist Ist genauso, dass bei Krypto ist ja sehr schnell, man möchte schnell ja. liefern, aber wenn du halt keine Qualität lieferst, springen sie dir wieder ab. Genau das ist so dieser Spagat, Und diese oder? Projekte kommen jetzt Ja. aber. Das ist das erste Mal, dass ich also, seit Anfang des Jahres kenne ich jetzt 'n paar Projekte neben unserem eigenen, die wirklich in dieser Triple-A-Quality-Liga spielen, wo man auch sagen kann: „Wow, ähm, da werden sich Menschen lange, lange mit beschäftigen, weil's einfach toll aussieht und da halt immer wieder neuer also, Content dann halt auch kommt.“ Also, Und die kommen? da sind wir jetzt angekommen, ja. Vielleicht abschließend auch noch, und das war halt auch das große Problem, warum auch, ich sage mal, Blockchain Gaming so 'n bisschen negativen Touch hatte die letzten 2 Jahre. Ähm, 2022, als wir da angefangen haben, habe ich schon ganz viele Projekte, so Landingpages halt einfach also gesehen, wo die dann Geld eingesammelt haben, mit irgendwelchen wilden Rendergrafiken, die mit dem Spiel gar nichts zu tun haben. Das heißt also, die Leute haben wirklich in Projekte investiert auf Basis von schönen Bildern, ja, und Mhm. als das Geld dann drin war, danach hat sich das Team erst mal damit auseinandergesetzt, dass jetzt ja eigentlich auch noch 'n Spiel entwickelt werden muss, ja? Ähm, Mhm. und dann war am Ende ich habe mir diese ganzen Projekte halt angesehen, da war halt immer die Sag mal, Leute, was habt ihr denn da für Bilder auf eurer Landingpage und wie sieht 'n das jetzt aus? Das ist ja wie Steinzeit hier. Also, Ja, ähm, und da sind natürlich viele dann wirklich also enttäuscht gewesen. Was dann natürlich also passiert, kannst dir ja vorstellen. Es ja spielen nicht klar. genügend Leute. Der Kurs deines Tokens schmiert ab und das war's dann gewesen, ja. Mhm. Enttäuschte So. Web3-Nutzer, enttäuschte Kryptoanleger, und jeder hat eigentlich gehofft, Das gab's in Gewinn Spielenprojekten mitzunehmen, ja. wirklich in den letzten 2 Jahren viel und wir konnten halt auch noch gar nix gegen machen, weil klar, ich meine, 'n Spiel dauert in der Entwicklung in der Regel 'n gutes Spiel 2 Jahre, ja. Ähm, Mhm. Das ja. heißt, wir könnten jetzt Bullrun, wenn wir mal einfach mal so 'n bisschen spekulieren, sagen, Ja, Glaskugel, ja, 2025 könnte es funktionieren, dass die ja, Gaming-Branche wirklich mit Triple-A-Spielen ja, rauskommt, dann wirklich erfolgreich wird. Also, es dauert nicht noch und es ist wirklich so, genau. dass die Nein. Spieleentwickler rauskommen, Also, 2024 ich bis kenne schon so 25. 4, 5 Spiele, wo ich Okay, sage, die werden richtig cool, ja. cool. Ähm, ja, Das heißt, wir können uns auf jeden Fall auf Spannendes in der Branche ja. freuen, Frank, oder? Kann euch Klasse. irgendwann noch mal 'n Update geben. Ladet mich Ja, irgendwie in 'nem halben, dreiviertel Jahr noch mal ein, dann gebe ich 'n Kurzupdate. sehr gerne. Ja, Vielen, vielen lieben Dank okay. für diese spannenden Insights. Wenn ihr Hat da mich gefreut, draußen Steffi. ja, vielen, vielen lieben Dank für die Zeit. Danke. Ähm
Genau, wenn ihr da draußen Fragen habt an Frank oder mich, schreibt gerne 'n Kommentar unter das Video drunter. Ich freue mich wie immer von euch zu hören, zu lesen und, wie gesagt, vielen lieben Dank nochmal für deine Zeit und bis dahin, mach's gut. Macht's gut. Danke. Tschüss.